Ka Hokus Pokus. Hokus Pokus. Wow. Wow. أريبها دي einfach wow ما شاء الله أمور دستيتا صاحبي Adana Kebab. يعني حياة بيع بيرون Ohne Öl. Einfach nur einfach man kann zu in der Hause Pfanne. auch Adana wie Kebab vom machen. Grill. أريبها دي حياة شيء Schaut euch das bitte mal an. Also ganze Rezept, wir haben im YouTube-Kanal, haben wir an diese Fahne gemacht. Das sieht wirklich eine Wenn ihr das Spezialfahne. Rezept sehen wollt, wir haben das vor 2 Jahren mal Wow. auf YouTube hochgeladen. Geht auf das Video, ist ein tolles Video. Wir haben genauso Adana gemacht. Macht das mal unbedingt nach. Ich habe einfach nur Hackfleisch, Spitzpaprika, Chiliflocken und Salz. Mehr braucht ihr nicht. Solche Spieße und eine hohe Pfanne. ومتندنا قوشتي قيمة ونالتش يدي صوتي صور ويكا شين تاني ربوطي كرنا هذا أخويا والله درماني قرم وقرابي بر أوجي خستني وشتي خلفخن وأنفاق سر بستادين راستي جمد ذي ما قل كامدا قلك يخش تشيد بي هاوني بينن هالو هيبي حتى قو هردو رخيوي تشيد بياغ يعني ياغ ما هيجد ما قل كامدا نينا اوني هون هان كان بتشكي بجرنجي امنا هي تابي افم برجو هوا فرد كذي هوا بينا كذي اما قلكش برجو الجورات شتي ولويا هاي لاستيك دوراي ديا